Alter, ich kacke ab. Riesen ist auch ein mega Stepper hier. Für den Kanal über die Scheiße und Fosse zu fahren. Für den Kanal über die Scheiße und Fosse zu fahren. Für die ist kein Weg. Servus Freunde des gepflegten Bikesports. Wir sind wieder in Schmausenburg. Wir sind hier auf der 3er Line. Weiß nicht ob man das sieht. Das ist so eine richtige Downhill Line. Mit Wurzelgeballer des Todes. Ich habe gesagt, ich laufe jetzt erst mal die Line ab. Ziehen wir in die ganze Schüssel mal rein. Und dann werden wir senden, weil die sagen, also Freunde, let's go. Wir laufen das ganze mal hoch, dass ihr mal seht, wie viel Wurzelgeballer hier wirklich ist. Ja, es sind schon mächtige Stufen dabei. Und ich glaube, das könnte gut werden. Ich glaube, das könnte gut werden. Ich glaube, das könnte gut werden. Und Luca, wie ist das zum Fahren? Ist geil. Ja oder? Komm mal da runter. Komm mal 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 runter. Wenn du einfach laufen musst. Ja, nehme ich mir zu Herzen. Du musst genau auf den Steinen landen. Genau so. Du musst nach rechts. Ja, in eine Richtung musst du entscheiden, glaube ich. Ja gut. Ja gut, Freunde. Dann let's go, oder? Ja gut, Leute. Von. Ich bin jetzt in den Vendor. Let's go! Let's go! Yes! Let's go Das ist so geil! Das ist so geil, Leute, ich schwör's nicht, ich bin grad so gefällt. Der Bell ist grad gesprungen. Benniboy! Ich nehm auf! Let's go, let's go, Diggi! Adrenalin des Todes, Leute. Hey Freunde, dieses Downhängeballer ist so geil. Es ist so geil einfach. Jetzt hab ich Blut gelegt. Jetzt muss ich durchziehen und einen Ticken schneller, Leute. Okay, let's go! Yo! Ja! Ich bin oben in die Landung gekommen, Diggi, ich schwör. So nice! Die Dudes sind so verrückt im Kopf. Also die haben so einen an der Klatsche. Wahnsinn! Dein Stuhl, wo ist der? Unten. Luka, was ist heute los mit dir? Ich bin traurig, Diggi. Ich bin traurig, warum? Diggi. So. Seilzug von der Sattelstütze. Dropper am Arsch. Schaltung am Arsch. Kette springt dann dauernd raus. Was soll ich sagen, was noch passiert? Speichel ist gerissen, Diggi. Wahrscheinlich noch Felge tot, Diggi. Ja, kauf du mal ein scheites Fahrrad rein, was ist los? Ach, brauche ich nicht. Hör auf. Nein, Spaß. Aber solche Tage gibt es ja. Ich komme wieder. Ich komme wieder. Bis nächsten Sonntag bin ich fit. Ich werde dann an irgendeiner Stelle im Video der Kopf oder die Füße abholen. Aber das... Kito? Das habe ich eigentlich hier ganz schön gut drauf. Wenn ich... So, Freunde. Jetzt versuchen wir mal die Flowline. Achtung! Ja! Ja! Ah, müsst'n sich erschaffen. Soll ich dich jetzt ziehen? Ja, wär nicht schlecht. Glaub. Wieder. Oh Gott. Na, fache Gesicht. Wenn ich ein bisschen kälte, ist es schlimm. Ja, wäre nicht schlecht, glaube ich. Okay. Das ist gut eigentlich nicht, aber das ist fassend. Soviert. Cut, Freunde. Das schaff ich. Das ist doch egal. Bereit? Ja. Achtung! Und raus! Und? Gleich nochmal. Achtung! Der Fix! Der Fix! Der Fix! So, Freunde. Zum Abschluss gibt es noch eine fette Trick-Session. An dem Trick-Sprung hier am Schmausenburg. Also Freunde, jeder gibt sein Bestes. Let's go! Oh! Komm in, wir werden! Oh! Oh! Musik ist mein Friedem, so I let the rhythm play Can't see if on the roads blinded by the streetlights Link my brother for a free fight Light up a ting and get high Cause to get by we have to take time Na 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 They look down on me, I'm a product of the street side Back my family through beat times Now I wanna make a change Music is my freedom and I'm high to get paid Can't see if on the roads blinded by the streetlights So much pain up in these eyes Light up a ting and get high Cause to get by we have to take time I'm a product of the street side Been through some peak times Bench on the incline, mind on the declines Train on a beast vibe, eat and I sleep right Always been streetwise, since I was knee high Now I'm on the older, heart feeling colder Bars in a folder, top of the poster Must be a soldier, streets down my heart It's not motor, it's just a start It's not over, this is just a start now Put a crown on me, this one's for my family Hey, they look down on me You do it, you do it Wanna put that down on me You should put a crown on me Sorry, I found a lot of traffic though This one's for my family Hey, they look down on me I'm a product of the street side Lockdown got me on a decline Before I find another way Music is my freedom, so I let it in the play So friends, the day is over It's been a great day here at Schmausenburg With the boys What's going on, man? It was today's worst day ever, man Yeah man The day was really great, as always And we'll see you next time But come, hey Yeah, come Vielen Dank.